Statt Kakao und Keksen gab es Kesselsuppe und Trüffelkuchen, den haben wir gerade gesehen. Der Teig wird ganz behutsam um einen Stecken gewickelt und über dem offenen Feuer gebacken. Und das, was am Ende schwarz wie ein Grillwürstchen aussieht, schmeckt ganz schön süß. Kinder und Eltern hatten freien Eintritt und die 4- bis 14-Jährigen machten reichlich Gebrauch von den vielen interessanten Angeboten zu Spiel und Beschäftigung. Und trotz wenig Sonne und viel Regen gab es viel Spaß beim Großradener Kindertag. Jeder Tag ist ein Kindertag, doch wir haben morgen im Nordmagazin neue Themen für Sie. Unter anderem werfen wir schon vorab einen Blick auf die Landestechnikmesse in Rostock, die Rotex.